Det här är vråken Wilhelm 42 från Överby, korpral Helena Jakobsson. Jag är i ert luftrum, bekräfta, kom. Endlich, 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 endlich! Alter, jetzt geh ich alles durchlooten, was da umetum liegt. Und wenn ich dann fertig bin mit dem Scheiß, such ich mir das Nest von die alle und dann vernicht ich se alle. Haha. Ich glaub, das wird net die letzte Schlacht gewesen sein, die wir gehabt haben. Dem Himmel her, ich liebe mein Leben. Da bitte. Stufe 4. Auf die darfst du jetzt umschalten. Genau so will ich das. Jawohl! Und net anders. Gut, liegt ein bissel Schrott. So is es, die beste Waffe im Spiel, noch immer. Ein gscheites Magazin, glaub ich, hab ich sogar in der Plünderer. Muss ich schauen. Ja, wir müssen jetzt eh einmal ausräumen, unseren Scheißer da. Und dann müssen wir uns überlegen, wie wir weiterverfahren. Weil ich glaub, zwei Rivalen sind noch da. Wir haben jetzt soweit eh alles ausgeräumt. Und über den Jordan geschickt. Der Tank is alle. Ich nehm jetzt mal alles mit. Na, diese scheiß Hitboxen. Und irgendwo is, wart, wie viel Gewicht hab ich denn? Jetzt bin ich angefressen, weißt? den Schuppen richten mer uns gleich her. So. Jetzt muss ich mal noch schauen, wo hab ich das Fernglasl hi da? Einen Platz zuweisen, aber was für einen? Na, was wartest? Da war noch ein Harvester, ein Hunter, wo ist der? Wo ist jetzt der Kruzifix, wo ist jetzt das depperte Fernglasl? Ich möcht jetzt probieren. X. Q. Also das haut ja überhaupt net hin. Vielleicht brauch ich alle drei Stufen voll. Okay, jetzt haben wir mal die Panzerplatten runtergeschossen. Haha, Trottel. Ja, was tust jetzt? Ja, mit dem Messer kannst nimmer zuschlagen, das is mir klar. Vielleicht klappt's, wenn ich die Kleinen oder die Großen auf die Kleinen loslass. Mal schauen. Q. Was tut er jetzt? Siehst du, das funktioniert ja net einmal. Okay. Ja, vielleicht funktioniert's später, ich weiß es net, wie das funktioniert da mit den Hacken. Wahrscheinlich hat's deswegen auch nie einer benutzt. Wenn sie alle gedacht haben, ah, den Scheiß nehm ich gar net, was eh net funktioniert. Ah, die sind weitergezogen. Das is er. Das is er. Ich liebe die Performance von dem Spiel, wirklich. Da möchte man es doch glatt deinstallieren und den Entwicklern auf die Schnauze prügeln damit, wirklich. Also die Performance is ja wirklich affig, oder? San mer si ehrlich. Okay. Genug geärgert für heit. Hab ich alles ausenandergenommen? Na gut. Jetzt muss ich nur schauen, was er mir da jetzt für en Bunker anzeigt. Utan oder so irgendwas, gell? Bunker Utan, der is da herum. Den will ich aber jetzt noch net machen. Das is er. Ja, für en Apokalypse-Tank haben wir jetzt eh sehr. Eam kriegt mer ja noch hin. Aber er is schon ein anderes Kaliber. Ich will mir was einfallen lassen. Na, nix, wir machen schnell die andere Mission. Wart, wir rahmen schnell aus. Das geht sich jetzt auch noch aus. Perfekt. Log. Das machen wir noch schnell. Finde das abgestürzte Flugzeug. Torsberga, det här är Vråken Wilhelm 42 från Överby, korpral Helena Jakobsson. Jag är i ert luftrum, bekräfta, kom. Torsberga, det här är en varning. Upphör eldgivning från batteri 3 omedelbart och avbryt aktiv insats, kom. Torsberga, jag har uttryckliga order att neutralisera samtliga artilleripjäser om ni inte upphör. Är det uppfattat? Kom! Vad i helvete? Torsberga, avbryt er målsökning! Undanmanöver! Wilhelm 42 träffad! Jag upprepar, Wilhelm 42 i närheten av Ängsnäs. Jag skjuter ut katapultstolen! Okay. Darum geht's. Wie weit ist es jetzt weg? 400 Meter oder knapp bei 500 Meter. Gut, das machen wir schnell. Dann haben wir die Mission nämlich auch abgeschlossen. Kurzer Augenblick. Die ist jetzt auf 5. Was ist da? Ah. Schneller weg, die Maschine wird von Hunter bewacht. Bringe den Hunter zur Strecke. Das is nach dem Ausflug, den ma heit schon gemacht haben, wahrscheinlich ja die einfachste Übung. Hund, Hunter. Scheiße, hab keine Medikits mehr. Das nochmal. Bist du in? Und das Funkgerät. Das war's? Jo, das war's. So. Jetzt können wir uns dann hoffentlich bald anderen Dingen widmen. Passt. Und somit verabschiede ich mich für heute. Waren jetzt eh wieder mehrere Teile, die ich da jetzt aufgenommen hab. Aber warum hat er jetzt auf die Dings umgeschalten? Ich hasse das Spiel etappenweise. Irgendwie funktioniert das Hacken auch sehr. Naja. Naja. Aber ich glaub einfach, dass ma die zweite Stufe, die da, auch noch hochleveln müssen. Warte mal. Ja. Kann leicht möglich sein. Oder müssen ma da alles voll machen? Na. Is wurscht. Wir probieren's trotzdem nochmal. Ansonsten belassen ma's dabei und den Rest hauen ma in die Punkte rein, die ich gesagt hab. Da haben ma noch 21. Ich glaub, knappe 10 Level haben ma noch. Da noch ein bissel was rein. Und da noch ein bissel was rein. Genau, alles, was halt so Gesundheit und Ausdauer angeht. Und dann hätten ma's eh so weit, wie ma's brauchen. Wieso huckt sich das dann auf Tank an? Naja. Dich hab ich eh schon ausgeräumt. Du hast mir die Gute da wieder gebracht. Ah, schön. Ich muss nur schauen jetzt schnell, weil ich glaub, wir haben so ein komisches Dings haben wir auch. So ein Magazin, so ein erweitertes. Muss ich mal schauen. Das heißt, die kannst aufs Arschloch picken. So, jetzt muss ich nur schauen. N60. Da haben wir's in Blau. Da haben wir's in Blau. Ja, nur in Blau. Mal schauen. Wir haben sogar in Grün. Na gut, das ist zwar ein bissel scheiß, aber das Tolle is an der Waffe, die verzieht nicht so wie die anderen. Na, ist wurscht. Das soll mich jetzt nicht weiter belasten. Da haben wir auch noch genug Platz. Da werden wir ein bissel was zerstören müssen. Das brauchen wir nicht unbedingt. Das brauchen wir nimmer. Da muss ich schauen. Den brauchen wir nimmer. Das werden wir uns dann anschauen. Bei der Quest. Ja. Ja, ich werd mir das dann, wenn ich allein bin, anschauen. So außerhalb. Dann können wir uns dann im Spiel auf die Missionen und alles konzentrieren. Gut, dann haben wir jetzt eine kleine Planänderung. Die drei lassen wir da dabei. Die drei. Wir kommen wieder zurück. Wir lassen die drei herumvegetieren. In der Zwischenzeit, wie schon gesagt, werden wir uns den Rest da von Kellerby, außer da oder von da weg, so oben vornehmen. Das werden wir alles uns anschauen, noch fertig machen. Und dann geht's da zurück und von den Stütz oder von den Lager weg in den Norden, da über den Schützengraben auf, Flughafen, beziehungsweise Bunker Sorken, dort schauen wir uns den Feldzugsplan an und machen dann die Story-Missionen. Genau, so machen wir's. Ich wünsch dir was, danke fürs Zuschauen, ich hoff, du hast ein bissel Spaß gehabt und wir sehen uns das nächste Mal wieder. Baba dabei.